Meine Mutter war blau. Blassblau. Mit Aschetönen. Die Hände seltsamerweise dunkler als das Gesicht, als ich sie an jenem Januarmorgen in ihrer Wohnung fand. Ein Taschenkalender, in den er genau zu dem Tag, an dem er sich das Leben genommen hatte, folgende Worte geschrieben hatte. Bitte verzeiht mir, ich habe nie leben wollen. Er habe von kleinen Jobs gelebt, an die Revolution geglaubt, für sein Alter zu viel getrunken. Er habe einen schweren Liebeskummer durchgemacht. Autant de chagrin, sans carré, dans ma pauvre âme, vagabonde.